dining room te holen. Wenn ich dann den Teddy bekomme. Morgen beinanner. Was ist denn der arbeitsintensivste Tag eines Beamten? Der Montag, weil du musst die arme Sau gleich drei Kalenderblattl runnerreißen. Pause, nicht Pause. Das ist hier die Frage. Dann machen wir fertig, dann kann ich durchschlafen. Halt, halt, da bleiben, jetzt kommt der Ehrengast. Dann schau ich mal rein in mein Birkel, was da steht, wie's meine Follower alle so geht. Namentlich werd ich keine erwähnen, das wird das ganze Video sprengen. Mit den Follower, die ich hab, bin ich sehr zufrieden und möcht mit euch noch länger gehen durchs Leben. Sollt mich einer hetzen oder haten, ist er bei mir ganz verkehrt und wird sofort gesperrt. Danke, möcht ich sagen. Bei 20.000 Followern und sogar schon mehr. Leit, danke, das freut mich sehr. Macht weiter so, mit vielen Likes und dort auch mit den Kommentaren nicht sparen. Ich muss jetzt wieder weiter, denn sonst wird es mir zu spat, nicht dass ich mit meinem Schlitten noch in Krom einetrat. Also dann, bis nächstes Jahr, ich versprich's, ich bleib der gleiche Narr. Und werd noch viele, viele Videos machen, damit ihr nächstes Jahr habt was zum Lachen. Hey, Franz, wart einmal. Ja, was ist denn? Du Franz, was treibst denn über den Feiertag? Ja, nicht viel. Ich bin eigentlich alle daheim. Hättst Zeit? Ja, warum denn? Ja, ich brauch halt nur einen Esel für mein Kripperl. Was ist? Eingebrochen worden. Polizei! Ja, schau, haben Sie den Einbrecher gesehen? Ja, können Sie ihn beschreiben? Ja, wie sah er aus? Er trug eine Maske. Oh, oh, da fahren wir aber zu. Hallo Süßer. Wie wär's mit uns beiden? Na, Dirndl, gscheit kalt aus, gell? Steig ein, dann bekommst wenigstens was Warms im Magen. Ja, das Jahr 2020 war sowieso total für den Arsch. Was sollte denn auch noch schlimmer werden? Was sollte denn noch passieren heuer? Wisst nix. Um Gottes Willen! Es ist ein Dirndl geworden. Lasst mich aussehen.